Ja, also wir hatten eine grosse Veränderung im Team. Wir hatten recht viele Abgänge, vor allem wichtige Abgänge von Leaderrollen. Und dazu haben wir auch noch einen Trainerwechsel. Also kann man eigentlich sagen, dass wir wie ein ganz neues Team sind von letzter Saison. Somehow we just played the games until the end, and it was like almost every game was quite even when we went to the third period. So it was like normal situation for us, and during this season we have won almost every game, well actually we have won every game which have gone to the overtime 7 times. So we kind of know it already that if it goes to be tied in the end, we will win it somehow. Wir haben uns sicher der Underdog-Rolle sehr angefreundet und wir haben einfach immer voll Gas gegeben und aus jedem Spiel hat jede individuell und als Team immer auch recht viel lernen und dann das Gelernte gerade im nächsten Spiel umsetzen. Ja. Just try to do everything as normal as possible. Like we will check some clips about Jets, how they play as usual, and we will try to find something what we can do better. Like the fact is that we have lost against them like 3 times this season, and so we have to find something to do better. But otherwise, just enjoy the normal training week and then go to Fribourg. Also wir können sicher viel besser mit engen Spielen umgehen, vor allem weil wir jetzt in den Playoffs sehr viele enge Spiele hatten und die auch gewinnen können. Und ja, durch das sind wir sicher mental besser vorbereitet, auch wenn es ein enges Spiel wird. Also es ist mega cool, es hat eine mega grosse Bedeutung und es ist einfach toll und ja, es ist auch halt eine Belohnung für das, wo man das ganze Jahr lang dafür hart arbeitet und viel Zeit investiert, viel Kraft. Und es ist mega schön, dass man mit dem Team so die Saison vor so einem Publikum beenden darf.